Liebe Freundinnen und Freunde, ich möchte damit beginnen zu sagen, wie großartig es ist, Schirme zu sehen, bis zum Horizont, bis zu den nächsten Häusern. Wir sind viele und wir sind bunt und das ist wichtig, wenn wir nicht gefragt werden, wenn es um Spielregeln für Handel bei uns geht. Wenn unsere gewählten Vertretungen nicht gefragt werden, müssen wir uns Gehör verschaffen. Unser Protest hat bereits bewirkt, dass die Gabriels und Merkels nicht einfach so CETA unterschreiben konnten und die Parlamente TTIP nicht einfach so vor vollendete Tatsachen stellen konnten. Wir sind nicht der Illusion erlegen, dass durch dieses Abkommen kein Druck auf den Abbau von Umwelt- und Sozialstandards entsteht. Wir sagen CETA und TTIP nicht mit uns. Denn das bedeutet noch mehr Macht den großen Konzernen. Spätestens seit der Wirtschafts- und Finanzkrise 2009 ist klar, dass uns Bürgerinnen und Bürgern der Kurs zu immer weniger Regeln für die Wirtschaft teuer zu stehen kommt. Dass eine Energiewende in Deutschland blockiert wird, wenn unsere Regierung Angst hat vor den Vertretern der Automobil-, Energie- und Agrarindustrie. CETA und TTIP gehören zu einem Freihandelssystem, das völkerrechtliche Verträge wie das Klimaschutzabkommen von Paris, die Biodiversitätskonvention oder die Nachhaltigkeitsentwicklungsziele systematisch konterkariert. Wir sagen CETA und TTIP nicht mit uns, weil wir uns nicht durch den Freihandel diktieren lassen wollen, wo Glyphosat auf unseren Äckern verstreut wird, ohne Angst davor, von Konzernen kostspielig und geheim verklagt zu werden, wenn irgendwelche Gewinnerwartungen nicht erfüllt werden. In Deutschland, in der EU, in Kanada und den USA haben wir solide Rechtsgrundlagen, die nicht nur auf Freihandelsverträgen beruhen. Weitreichende und undefinierte Klagerechte werden für Unternehmen geschaffen, ohne Rechte für Umwelt- und Verbraucherschutz zu etablieren. Wir sagen CETA und TTIP nein, danke. Weil wir zum Vorsorgeprinzip stehen, bei dem keine Chemikalie und keine neue Supererfindung angewendet werden darf, bis eindeutig erwiesen ist, dass sie keine negativen Auswirkungen hat. Nein, wir haben keine Angst vor den Kanadierinnen und den Amerikanern. Es gibt gute Gründe für die Zulassungsverfahren hier und dort. Aber das Vorsorgeprinzip lässt sich mit dem wissenschaftsbasierten Prinzip nur dann mischen, wenn Verbraucherrechte unter die Räder kommen. Wir sagen TTIP und CETA nicht mit uns. Wenn damit verstärkte Investitionen und Konsum vorangetrieben werden sollen, bei dem die Klimagasemissionen steigen. Auswirkungen des Klimawandels betreffen bereits heute weltweit viele Menschen und werden Millionen zur Flucht zwingen. Im Dezember ist ein neues Klimaabkommen verabschiedet worden, mit dem wir uns zur Dekarbonisierung verpflichten. Mehr Handel über den Atlantik hinweg führt genau in die falsche Richtung. Denn es ist eine Illusion, dass mehr Handel zu einer Reduzierung von Ressourcenverbrauch und Emissionen führt. Wir sagen, kein Genfood auf unseren Tellern, keine Giftstoffe in unserer Umwelt, kein Artensterben in unserer Natur, keinen globalen Klimawandel, sondern ein nachhaltiges Wirtschaften, ökologische Landwirtschaft und Schutz der natürlichen Lebensgrundlagen. Umweltschutz darf kein Handelshemmnis werden. Wir fordern die sächsische Landesregierung auf, ebenfalls Nein zu sagen zu CETA und TTIP. Wir stellen uns gegen die opportunistische Rhetorik von Gabriel und Co.,
nach der wir CETA unterzeichnen sollen, in der Hoffnung, dass es hinterher fertig verhandelt wird. Wir sagen Nein zu einer vorläufigen Inkraftsetzung von CETA ohne die Zustimmung der Parlamente. Wir fordern alle Parteien auf, gegen ihre eigene Entmachtung und das Aushebeln demokratischer Prinzipien zu stimmen. Wir sind heute hier auf der Straße und wir werden wiederkommen, bis wir sicher sind, dass CETA Geschichte ist und TTIP wirklich tot ist, ohne die Gefahr, dass es wieder aufersteht, wenn nach den Wahlen wieder reiner Wein eingeschenkt wird. Wir sind bunt und wir sind viele. Wir sind laut und wir sagen TTIP und CETA nicht mit uns.